Ich habe Hunger am Morgenen. Ich habe Hunger. Schoko-Shampoo. Es ist nicht nur ein Shampoo, man kann es auch essen. Shampoo und Essen. Shampoo und Essen. Ich habe Hunger nicht mehr am Morgenen. Mit Schoko-Shampoo. Meine Haare sind langweilig. Ich brauche etwas Neues. Etwas Schickes. Ich hasse braune Haare. Schoko-Shampoo. Geben Sie Ihren Haaren ein neues Leben. Das ist vor Schoko. Und das ist nach Schoko. Schoko-Shampoo. Von Nelson, 26. Die Möglichkeiten sind endlos. Geben Sie hier muss. Untertitelung des ZDF für funk, 2017